Hinter den Bergen, hinter den Wäldern, hinter den weiten Meeren, dort, wo der Himmel besonders blau ist, lebte ein Alter in einem Dorf. Der Alte hatte 3 Söhne. Der Älteste war ein rechter Maulheld. Der Mittlere ein Tu-nicht-gut. Ein Pechvogel war der Dritte. Sie gingen aufs Feld, wie jeden Abend. Doch etwas Furchtbares war geschehen. Da hatte ein Fremder das Feld verwüstet, den Weizen zertrampelt, so weit man sah. Die Brüder liefen ratlos durchs zerstörte Feld. Sie überlegten hin und sie überlegten her. Und plötzlich fiel ihnen ein. Du, Ivan, halte Wache und lauf immer um das Feld herum. Ich und dein Bruder werden sich hier hinsetzen und wenn er kommt, werden wir es dem Dieb zeigen. So viele Sterne, lauter Lichter. 1, 2, 3. Oh, das werden ja immer mehr. 3, 4, 5, 6. Das schaffe ich ja nie. So viele Finger habe ich ja gar nicht. Also, der unser Feld zerstört. Na, warte. Schönheit gleich. 2 Höcker hat es und lange Ohren. Doch sein Fell ist seidenweich.
die beiden anderen verkauf, wenn du willst. Doch nicht das Zauberpferd. Behüt es gut. Gib es nie fort. Denn es ist mehr als Gold und Silber wert. Lasst uns singen! Lasst uns tanzen! Lasst uns leben! Wie die Wanzen! Die Dummen sollen die Arbeit machen! Wir können uns ins Fäustchen lachen! Linker Fuß hüpft hin und her! Rechter Fuß tu dich nicht schwer! Zwei Füße gehen wie von allein! In das nächste Wirtshaus rein! Ich träume. Ein Wunder ist geschehen. Er sollte Wache stehen und hat zwei Pferde. Auf die Wiesen und den Fluss fällt der Tau des Morgens. Sonne legt ihr goldenes Haar auf den Tag, die Nacht fahrt. Windschick Regen für mein Weizenfeld, dass es blüht und gedeiht. Ach, wie schön ist doch... Habt ihr Beine, um mir wegzulaufen? Ich hab euch doch immer das schönste Futter gegeben und ihr lauft mir einfach weg. Sie sind dir nicht weggelaufen? Deine Brüder haben sie entführt. Es ist ein Unglück, aber weine nicht. Ich bin da und helfe dir. Schnell auf meinen Rücken. Steig auf und halte dich gut fest, mein Freund. Thank you.
Ein herrliches Feuer ohne Flammen. Da sieht man nachts, als wenn es Tag wäre. Bei dem Licht verblassen sogar die Sterne am Himmel. Was ist denn daran Besonderes, du Narr? Nur eine Feder von dem Feuervogel. Ich warne dich, Ivan. Lass sie hier liegen. Sie bringt dir Unglück. Du wirst es bereuen. Drum hör auf meinen Rat. Hör auf meinen Rat und lass sie hier. Was denn? Du bist ein Hasenfuß? Ich aber nicht. Ich nehme sie mit. Lass sein. Die Feder bringt dir Unglück. Du wirst es noch bereuen, Ivan. In jener Stadt gab es ein Gesetz. Man durfte nur etwas verkaufen oder kaufen, wenn der Stadthauptmann es erlaubte. Seht, heute macht er sich auf den Weg. Stolz sitzt er auf seinem Pferd. Der Trompeter bläst in seine Trompete und ruft mit lauter Stimme: Leute, öffnet eure Läden. Heute dürft ihr verkaufen und kaufen. Aber nicht, dass einer betrügt, dass ihr euch streitet oder prügelt. Die Verkäufer öffnen die Läden. Die besten Stiefel gibt es hier, für jedes Füßchen einen Zier. Hier gibt's beste Modewaren. Stoffe schön wie für den Zaren. Hier gibt's Pelze zum Verwöhnen. Für die Schönsten von den Schönen. Hier gibt's alles für kühne Reiter. Wer bei mir kauft, ist gescheiter. Leute, Leute, geht nicht weiter. Bunte Züge, kauft geschwind. Pfefferkuchen für das Kind. Meine Äpfel sind gesund. Piroggen machen dick und rund. Bei mir gibt's Kuchen und süßes Gebäck. Kinder, fasst zu, sonst sind sie weg. Und der bösartige Stallmeister, vor dem muss man sich in Acht nehmen. Ich denn da? Herrliche Pferdchen, oh, herrliche Pferdchen, zart wie die reinsten Engelchen, gerade richtig für einen Zaren, gerade richtig für einen Zaren. Ja, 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 ja. Oh. Gerade richtig für einen Zaren. Oh. Na, wem gehören Sie? Na, was ist nun? Antwortet mir. Wem gehören diese Pferde? Die beiden gehören mir. Meine sind es. Väterchen Zar? Ja. Bin zu Diensten. Oh. Ich möchte die beiden haben. Verkaufst du sie? Nein, tauschen wir. Und wogegen willst du sie eintauschen? Naja, nur zweimal 5 Mützen. Voll Silber, ja. Zweimal 10, zweimal 5, 10, so was, 13, 15. Was, so viel? Oh, ei, ei, ei. Zweimal 5, 5, 2 mal 2. Na gut. Schlag ein! Hey, meine Truhe! Und beeilt euch! Los, los!
Seht ihr, Brüderchen, das habt ihr davon. Ihr habt wohl gedacht, ihr könnt mich betrügen, was? Hier, nehmt euch, bevor ihr ganz gelb werdet vor Neid. Ja, du bist doch schon ganz gelb vor Neid. Ja, tu nicht so. Stallmeister, nimm die Pferde. Wie aufgescheuchte Hühner. Ich kriege Bauchschmerzen vor lauter Lachen. Ja. Ihr habt euch viel zu dumm angestellt. Nun, macht nichts, es kann ja nicht jeder so klug sein wie euer Väterchen Zar. Du, Kleiner, wirst neue Kleider kriegen und mein erster Stallmeister werden, weil nur du kannst die Pferde bändigen. Oh, ich, Stallmeister? Vielen Dank. Ich werde euch immer treu dienen, Väterchen. Ihr tut mir das an. Hab ich das verdient? Ich bitte euch, verstoßt mich nicht. Erbarmen. Schweig du. Du bist ein Bösewicht. Marsch zu Ivan. Und tu, was er verlangt. Nun, Ivan, sei immer schön gehorsam. Und führe meine zwei neuen Pferdchen in den Stall. Dienst fängst du nie an. Seht euch diesen Faulpelz an. Sitzt auf dem Dach herum. Der Blitz und ich treffe Großmaul. Der Stall ist sauber. Die Pferde sind satt. Als wenn er einen Pakt mit dem Teufel hat. Ein böser Geist hilft ihm sicherlich, der die langen Mähnen zu Zöpfen dreht.
Aber dass man dich rausschmeißen wird, dafür sorge ich. Mit List und Tücke werde ich es schaffen, dass er wieder geht. Senkt sich die Nacht, hüllt sie in ihr Dunkel ein. Doch ich finde keinen Schlaf, Heimweh lässt mich traurig sein. Meine Freunde, stark und schön, Männer, die wie ein Feuer sind, mich fort in meinem Traum, ihr lauft schneller als der Wind. Meine Freunde, stolz und schön, edler als man jemals sah, doch am meisten lieb ich dich, du bist meinem Herzen nah. Eine feine Feder hat er. Darüber wird sich aber der Zar sehr freuen. Bitte um Vergebung, mein Zar. Gut, ein Auge zu öffnen. Ich hoffe, ihr hattet einen schönen Traum. Ich muss euch was Wichtiges sagen. Also sprich. Aber wenn es nicht sehr wichtig ist, lasse ich dich auspeitschen. Dieser Kerl Ivan ist zwar ein Dummkopf, aber er verbirgt etwas vor euch. Nicht Gold, auch nicht Silber oder Edelsteine. Sondern eine Federform. Feuervogel! Au! Feuervogel sollte euch gehören. Stellt euch vor, wie man euch beneiden würde. Der Ivan hat überall damit geprahlt, dass er weiß, wie man ihn fangen kann. Hey, ruft diesen Kerl sofort hierher. Ich werde ihm zeigen, was es heißt, mich hintergehen. Musik
ist heute zu Ohren gekommen, dass du etwas vor mir versteckst, und zwar die Feder vom Feuervogel. Was? Ich habe sie doch niemandem gezeigt. Sie ist nicht mehr da. Wer hat sie denn gestohlen? Nein, mein lieber Zar, woher sollte ich, armer Tor, auch so eine Wunderfeder hier haben? Was? Du wagst es, dein Väterchen Zar zu belügen? Na, warte. Und was ist das hier? Ich bitte euch, vergebt mir meine Schuld. Ich schwöre euch, dass ich niemals mehr lügen werde. Nun gut, dieses eine Mal vergebe ich dir. Diese Feder ist doch viel zu schön für dich. Man hat mir zugetragen, dass du prahlst, du könntest den Feuervogel fangen und bringen. Er würde gut in mein Paradezimmer passen. Also befehle ich dir, ihn heranzuschaffen. Ach, der Blitz soll mich treffen, wenn das stimmt. Ach, das habe ich niemals gesagt. Wenn du mir den Feuervogel für das Paradezimmer nicht sofort beschaffst, dann schwöre ich dir bei meinem Bart, ich schmeiß dich in den allertiefsten See. Oder ich häng dich an den allerhöchsten Baum. Hinaus! Hol den Vogel. Das geschieht ihm ganz recht. Ach, hättest du doch auf mich gehört, Ivan. Jetzt ist das Unglück schon geschehen. Oh, was soll ich tun, mein liebes Pferd? Bitte hilf mir, ich weiß nicht weiter. Nun gut, wir haben uns beide ewige Freundschaft geschworen. Also werde ich dir helfen. Das ist für mich nicht schwer. Aber du musst auch deinen Teil dazu beitragen. Doch, hör auf zu weinen, Ivan. Was soll ich bloß tun, mein lieber Freund? Hätte ich nur auf dich gehört. Du musst tun, was ich dir sage. Zuerst brauchen wir Tröge. Zwei Stück. Viel vom besten Weizen und ebenso viel vom besten Wein. Morgen früh, wenn die Sonne aufgeht, machen wir uns mutig auf den Weg. Feuervögel finden. Vor jedem Wetterleuchten kommen sie. Sie trinken von dem Wasser aus der Quelle. Sie hier zu fangen, wird nicht schwer sein. Oje, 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 es sind ja so viele auf einmal. Hoffentlich erwische ich einen von ihnen, nur einen einzigen.
kann ihn nicht mehr halten. Und wo bleibst du denn? Ach, ich frage mich, wo Ivan nur so lange bleiben mag. Ich sage euch, er wird wohl fortgelaufen sein. Niemals wird er sein Wort halten. Dieser Dummkopf hat euch belogen. Kommt er ohne Vogel? Kenn ich keine Gnade. 1000 Hiebe kriegt er, oder ich hänge ihn auf. Dieses hübsche kleine Stricklein bricht Iwanchen das Genicklein, ist kein Strick für seinen Zopf, sondern für den frechen Kopf. Heute räch ich mich an dir. Keinen Tag bleibst du mehr hier. Verfluchter Hagel, nichts! Der Teufel soll dich holen! Du Missgeburt, hol mich hier runter! Dass du in deiner Frechheit erstickst! Du Bauernlümmel, ich werde dich hängen! Mir entkommst du nicht! Willkommen! Nun hast du dein Versprechen gehalten? Wo hast du denn den Feuervogel? Väterchen Zar, ich breche niemals ein Versprechen. Ich bitte euch, gebt den Befehl, die Fenster in den Sälen fest zu verschließen. Wisst ihr, man sieht nämlich besser im Dunkeln. Hey, meine Diener! Wo bleibt ihr denn? Schließt fest die Fenster, damit man besser sieht. So bleib doch stehen! Stehen bleib, Vogel! Sehr gut! Nun seht euch das an, wie der laufen kann! Bitte schön, Herr Stallmeister! Huschen den Käfig! Du bist ein toller Kerl, mein kleiner Ivan. Ich habe seit Jahren nicht mehr so gelacht. Dafür will ich dich belohnen. Ab heute bist du mein Steigbügelhalter. Das alles für so einen hässlichen Vogel, aber ich bring dich noch an den Galgen, mein Freund.
Es wird mir irgendwann gelingen, dich zu überlisten. Ich bin schlauer als du, dummer Bauernlümmel. In einem fernen, fernen Land, weit hinter den Bergen, gibt es einen Ozean. Und auf diesem Ozean fahren Menschen, die anders aussehen als wir. Man erzählt in diesem Land dort, dort lebt ein wunderhübsches Mädchen. Aber es ist kein Mädchen, wie ihr sie kennt. Sie soll eine Tochter der Sonne sein. Und der Mond soll ihr großer Bruder sein. Es wird von ihr erzählt, die schönsten Pelze und Kleider trägt sie. Mit einem goldenen Boot fährt sie übers Meer, mit einem Ruder aus reinem Silber. Das Mädchen ist schön und klug. Sie singt die herrlichsten Lieder und spielt dazu auf ihrer Gusli. Ich erzähle die Geschichte dem Zaren im Nu. Der schickt Ivan fort, dann hab ich Ruhe. Komm, schlag zu, das macht uns froh. Über Rücken, Bauch und Po. Baden, das ist sehr gesund. Eins, zwei, Wasser hol dran. Drei, vier, wer Angst hat, ist kein Mann. Und dann seift den Zaren ein, denn ein Zar muss sauber sein. Sauberkeit ist eine Zier. Eins, zwei, Seife muss her. Drei, vier, waschen ist nicht schwer. Mach schon, ihr Lahmden, mehr Dampf, mehr Dampf. Yeah, yeah. Eins, zwei, Wasser holt ran. Drei, vier, mehr Angst hat es kein Mann. Hey, macht schon, soll ich erfrieren? Mehr Dampf für den Zaren, hatte ich befohlen. Zar, Ivan, dieser verlogene Kerl, er hat bei deinem weißen Bart geschworen, dass er dir die schönste Frau beschaffen will. Unvergleichlich schön und sehr reich. Stellt euch vor, mit goldenen Schiffen. Aber unter uns gesagt, ich glaube, er lügt. Komm her, Ivan. Ich habe schon wieder etwas über dich erfahren. Du prahlst, dass du mir eine schöne Frau verschaffen kannst. Das freut mich. Die schönste von den Mädchen will ich haben. Also beschaff sie. Und zwar auf der Stelle. Oh, aber Zar, wie kann ich denn sowas behaupten? Ich tue wirklich alles für euch. Aber das kann ich niemals. Ei, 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 ei. Ah, ihr wolltet mich ja nur auf die Probe stellen. Ihr wolltet hören, was ich sage. Ach, Papalapap, ich gebe dir den Befehl dazu, dass du mir in drei Wochen das schönste Mädchen beschaffst. Und zwar hier in mein Paradezimmer. Wenn nicht, dann wirst du hingerichtet. Oder ich zerreiß dich Stück für Stück. Das Land, wo du sie sicher findest. Die schönste und die lieblichste aller Frauen. Oh, noch niemals habe ich solche Pracht gesehen. Oh, was für große Wunder es auf der Welt gibt. Thank you.
Mir scheint, ihr seid betrübt. Diesmal ist euer Ivan für immer verschwunden. Und dazu mit eurer zukünftigen Frau, der Dieb. Dafür müsst ihr ihm seinen Kopf abschlagen. Soll die Nase auffrieren, du Hund! Ersticken sollst du im tiefsten Schnee! Ich reiß dir die Ohren einzeln ab. Mir wird schon schlecht, wenn ich dich sehe. Oh je! Oh, du bist noch viel schöner als mein Feuervogel. Ich flehe dich an, werde meine kleine Frau. Du bekommst alles, was du von mir verlangst. Den schönsten Kuchen und Schokoladenpudding? Deine Augen leuchten wie Sterne. Ich träume immer von ihnen, jede Nacht. Und dann, wenn du mich so ansiehst, könnte ich vor Liebe ohnmächtig werden. Mein Leben, alles will ich dir zu Füßen legen. Ich habe die Hochzeit schon vorbereitet. Schon morgen früh, mein geliebtes Herz. Sollst du die Frau des Zaren werden? Ich habe aber gar keine Lust dazu. Nein, ich will euch nicht heiraten. Sag nicht so, was, sonst muss ich weinen. Was soll ich tun, damit du meine Frau wirst? Nun gut, wenn ich dich heiraten soll, dann bring mir innerhalb von 3 Tagen meinen Ring. Er liegt auf dem Grunde des Ozeans. Na? Hey, bring sofort Ivan zu mir! Hör meinen Befehl, Ivan. Du fährst zum Ozean. Von seinem Grunde holst du einen Ring herauf. Der Ring gehört meiner zukünftigen Frau. Hast du verstanden?
Wenn du ihn in 3 Tagen bringst, beschenke ich dich mit Gold und Silber. Och, gerade bin ich zurückgekommen. Ich kann die Beine kaum noch heben. Was? Und dann soll ich schon wieder los? Ich will heiraten. Dazu brauche ich den Ring, du Dummkopfbass. Du wagst es mir zu widersprechen? Geh, sonst mache ich dir Beine. Sie sich auf den Weg. Da sahen sie mitten auf dem Ozean einen riesigen Wal. Und auf seinem Rücken standen viele Häuser. Seit 10 Jahren muss der Wal so leben. Er weiß selbst nicht warum. Und das macht ihn nicht gerade freundlicher. Och, sieh doch mal dort, der arme Walfisch, warum er wohl so hart bestraft wird. Er muss das Dorf auf seinem Rücken tragen, weil er vor vielen, vielen Jahren 30 Schiffe verschlungen hat, mit allen Fischern, die drauf waren. Wenn er ihnen die Freiheit wiedergibt, dann wird er von dem Fluch erlöst. Seid willkommen. Was trieb euch her? Woher kommt ihr? Und wohin des Wegs? Gott zum Gruß! Wir kommen aus der Stadt! Wir suchen den Ring von der Tochter der Sonne! Du kennst dich doch bestimmt im Meer am besten aus! Könntest du uns nicht helfen, den Ring zu finden? Ich würde euch beiden wirklich gerne helfen, doch bitte ich um Hilfe auch für mich. Warum darf ich nicht wie die anderen Wale leben? Wofür muss ich so leiden, frag ich euch. Du selber nur kannst dich davon befreien. Und wie, das sag ich dir. Hör mir zu, wenn du den Ring vom Grund des Ozeans holen wirst, dann wirst du für immer von dem Fluch befreit sein. Nun gut, mein Freund. Ich bring den Ring. Für den, der mich erlöst, würde ich alles tun. Hey! Hört mal her, ihr fleißigen Leute! Verlasst die Häuser, rettet euch! Nehmt euer Hab und Gut, damit's nicht in den Fluten umkommt! Und flieht, so schnell ihr könnt, an Land! Ein Wunder wird hier gleich geschehen mit dem Wal. Er dreht sich endlich auf den Rücken. Drum flieht, ihr lieben Leute. Rette sich, wer kann. Ach, ich fürchte, es gibt Unheil. Was sollen wir tun? Hey, Nachbarn, rettet euch! Erfahren, was dich befreit. Vor vielen Jahren hast du Unrecht getan, indem du 30 Schiffe auf dem Meer verschlungen hast. Gibst du ihnen heute die Freiheit wieder? Wird man auch dir die Freiheit nicht mehr nehmen? Fahren wir auf.
setzt die Segel, werft die Netze aus, bläst der Wind uns auch ins Gesicht, doch wir fürchten Sturm und Regen nicht. Doch wir fürchten Sturm und Regen nicht. Seht, die Wellen tragen leicht das Boot, reicher Fang beendet unsere Not. Unsere Heimat ist nicht mehr weit, kehrt zurück ins Dorf nach langer Zeit. Kehrt zurück ins Dorf nach langer Zeit. Meine lieben Freunde, ich danke euch. Eure Bitte werde ich erfüllen. Ich werde euch vom Grund des Ozeans den goldenen Wunderring der schönen Sonnentochter holen. Kann er in dem großen Meer den Ring nur finden. Aber wenn er ihn nicht bringt, dann bin ich verloren. Oh. Hab Dank, du hast mich vor Schlimmem bewahrt. Das habe ich gern für dich getan, mein lieber Freund. Ich werde dich nie vergessen. Leb wohl. Alles Gute. Ich frage mich, warum die Truhe so schwer ist. Als ob unser Freund der Wal selber drin sitzen würde. Los, Iwan, steig schnell auf, sonst wird der Zar noch ungehalten. Klopft dein zukünftiger Mann. Den Ring will ich dir zu Füßen legen, meine Schöne. Ich habe den Ring vom Meeresgrunde geholt. Und jetzt, mein Leben, wirst du meine Frau.
Eure Tat verdient meinen Dank. Doch ich kann euch trotzdem nicht heiraten. Warum denn nicht? Bei den Geschenken? Wenn ihr nicht euer Jawort gebt, werde ich sterben müssen. Ich bin noch jung. Und ihr seid ein alter Mann. Das ändern auch die schönsten Geschenke nicht. Ich bin zwar alt, aber ich fühle mich noch jung. Seht doch mal in den Spiegel. Euer Haar ist grau. Und ich bin erst 15 Jahre alt. Hm. Wenn ihr jung und schön werdet wie vor vielen Jahren, dann nehme ich euch zum Mann, das schwöre ich. Wie werde ich wieder jung? Das geht doch gar nicht. Vielleicht reicht es, wenn ich mir den Bart abschneiden lasse. Ich wüsste schon ein Mittel für die Jugend. Befolgt genau, was ich euch sage. Morgen früh, bevor der Hahn kräht, geht ihr auf den großen Hof. Gebt den Befehl, dass man drei große Kessel aufstellt, die größten, die es im ganzen Schlosse gibt. Dann soll man Feuer vorbereiten. Man füllt den ersten Kessel bis zum Rand mit kaltem Wasser. Im zweiten muss das Wasser kochen. Den dritten füllt man mit Milch, mit kochend heißer. Und dann hört weiter. Also, du willst doch, dass ich deine Gemahlin werde. Und du ein schöner junger Mann, der mir gefällt. Dann musst du ohne deine Kleider in der Milch baden. Das ist gut für die Haut. Dann steigt ihr in den Kessel mit heißem Wasser und dann kühlt ihr euch in dem kalten ab. Dann, mein Lieber, werdet ihr schön und jung sein. Und ich werde eure Frau. Verliert den Mut nicht, Väterchen, holt doch Ivan. Er soll's erproben. Ihr werdet sehen, was dann mit Ivan passiert. Glückt es bei ihm, dann springt ihr einfach hinterher. Ah, gut. Morgen früh, bevor der Hahn noch kräht, sollst du mir einen Wunsch erfüllen. Du sollst bloß baden, in drei Kesseln. In einem ist ein bisschen warme Milch, im zweiten ist nur heißes Wasser und kaltes Wasser ist im dritten Kessel. Oh, was denn? Ich bin noch kein Submoon, dass ihr mich auf dem Feuer kochen wollt. Im kalten Wasser? Gut, da bin ich bereit zu baden. Das macht mir nichts aus. Aber zum Kochen, da sucht euch einen anderen. Dazu bekommt ihr mich nie. Was? Du widersprichst mir? Nehmt ihn gefangen. Du bekommst trocken Brot und Wasser. Ich werde dich lehren, mir zu widersprechen. Du wirst baden, und zwar ohne Widerrede. Wir werden ja sehen, was dann passiert. Warum hab ich so ein Unglück, Pferdchen? Es wird Zeit, dass wir voneinander Abschied nehmen. Hätte ich doch nur auf dich gehört, mein liebes Pferdchen. Ich soll ins Wasser springen. In ganz heißes. Nun wein doch nicht mehr. Mir wird schon was einfallen. Ich habe dir bisher geholfen, also auch jetzt. Du musst dir nur merken, was ich dir sage. Dann wird dir nichts passieren. Höre meinen Plan. Sag dem Zaren, du hast eine Bitte. Du möchtest noch ein allerletztes Mal dein buckliges Pferdchen sehen. Der Zar wird sicher seine Einwilligung geben. Dann werde ich kommen und dir helfen. Mach dir keine Sorgen. Leg dich hin und schlafe beruhigt ein. Thank you.
Nun, was ist los, Ivan? Zieh dich aus und spring rein in das Wasserkesselchen. Oh, ich bitte euch untertänigst, Väterchen. Darf ich vorher noch einen letzten Wunsch äußern? Ich möchte gern noch mein Pferdchen sehen. Zum Abschied. Es war doch mein bester Freund. Kommt. Der arme Junge wird sich bestimmt verbrühen. Na, worauf wartest du, Ivan? Mach nicht so viel Mätzchen und spring rein. Das muss ich auch gleich ausprobieren. Dann werde ich noch viel schöner als Ivan.